Lieber Mike, wer hätte damals, als wir uns zu Schulzeiten kennengelernt haben, gedacht, dass wir heute, nach all den Jahren, hier gemeinsam stehen? There comes a time in every life we don't have the strength to move in the night. I see the light and know that I could never do this alone. Ich bin so unendlich dankbar für all die Jahre, in denen wir gemeinsam durch Höhen und Tiefen gegangen sind, die uns immer stärker gemacht haben. Ich bin dankbar, dass du immer ein offenes Ohr für mich hast und mir in jeder Lebenslage den Rücken gestärkt und vor allem für uns gekämpft hast. Ich liebe es, dass ich mit dir stundenlang über alles reden und so viele Interessen und Hobbys teilen kann. Dass du so ein positiver, begeisterungsfähiger Mensch bist, der versucht, aus allem das Beste herauszuholen. Ich freue mich auf die großen und die kleinen Abenteuer mit dir und auf Träume, die zu Plänen werden. In vielen Jahren, wenn wir alt und grau sind, werde ich mit dir gemeinsam mit einem Lächeln auf dieses wunderbare Leben zurückblicken. Ich liebe dich. Tekir. I'm holding on to you, holding on to you now. Cause everything I know tells me this is true. Liebe Maike, wie heißt es in unserem Lieblingsfilm, in einem unserer Lieblingsfilme so schön? Wir beide gegen den Rest der Welt. Und so gehen wir seit vielen Jahren bereits zusammen als Team durchs Leben. Ich bin dankbar dafür, wie du mich bedingungslos unterstützt. In allen Situationen. Du glaubst an mich, wenn es keiner tut. Du verzeihst mir, wenn es keiner tut. Ich weiß, dass du es manchmal wirklich schwer mit mir hast. Aber du liebst mich wirklich mit all meinen Schwächen und kleinen Fehlern. Und dafür bin ich dir einfach unendlich dankbar. Du bist meine Beraterin, meine Jugendliebe, meine beste Freundin, meine Seelenverwandte. Du bist das Wertvollste in meinem Leben. Wir haben schon so viel zusammen geschafft und ich freue mich auf all die schönen Momente, die da alle noch kommen. Dir gehört mein Herz von heute und in alle Ewigkeit. Tekira. Ich wünsche euch, dass euch die Neugier aufeinander und die Fürsorge füreinander ein Leben lang begleiten wird. Ich wünsche euch, dass ihr euch ein Leben lang respektiert und dadurch ist die Liebe automatisch immer da. Für eure Partnerschaft wünsche ich euch eigentlich Liebe. Ich wünsche euch, dass ihr mal sagen könnt, diese Heirat war das Beste, was uns passiert ist. Und das letzte E, ich wünsche euch noch viele schöne Erlebnisse. Ich wünsche euch, dass ihr an eurer goldenen Hochzeit noch zusammen und glücklich seid und auf ein erfülltes Leben mit uns, euren Freunden, zurückschauen könnt. Ich wünsche euch, dass ihr nie aufhört, miteinander zu lachen, zu träumen und einander von Herzen zu lieben. Ich wünsche mir für euch, dass wir auch in 50 Jahren hier zusammenstehen und auf euer glückliches Leben zurückblicken. Ich wünsche euch, dass euer Leben ewig glücklich ist und ihr genauso fest aneinander haltet wie an dem heutigen Tag. Ihr seid immer so lieb zueinander und ich wünsche euch, dass ihr den für immer behalten könnt und bis ins hohe Alter. Liebe Maike, machen wir den Anfang. Möchtest du heute im Beisein der Menschen, die euch wichtig sind, Mike, das Versprechen geben, für ihn da zu sein, für ihn einzustehen und immer dein Bestes für ihn zu geben? Versprichst du, Mikes Wünsche zu respektieren, ihm dein Vertrauen zu schenken, ihm ehrlich und offen zu begegnen und ihn zu ergänzen mit all seinen Stärken und Schwächen? Möchtest du für seine Freundschaft und Liebe dankbar bleiben und ein gemeinsames Leben voller unvergesslicher Erinnerungen schaffen, dann antworte bitte mit Ja. Lieber Mike, ich frage auch dich. Möchtest du heute im Beisein der Menschen, die euch wichtig sind, Maike das Versprechen geben, für sie da zu sein, für sie einzustehen und immer dein Bestes für sie zu geben? Versprichst du, Maikes Wünsche zu respektieren, ihr dein Vertrauen zu schenken, ihr ehrlich und offen zu begegnen und sie zu ergänzen mit all ihren Stärken und Schwächen? Möchtest du für ihre Freundschaft und Liebe dankbar bleiben
und gemeinsam mit ihr ein Leben voller unvergesslicher Erinnerungen schaffen? Dann antworte bitte mit Ja. Das war laut und deutlich, das hat einen großen Applaus verdient. I see the light and know that I could never do this alone. Ooh, I'm holding on to you, holding on to you now, 'cause everything I there comes a fight in every life that we don't have the strength to lose. So lay down my pride, I find also, aber ich möchte an erster Stelle mal ganz, ganz ehrlich zu euch sein. Ich stehe heute vor euch und darf die schönste Frau der Welt eine Frau nennen. Und ich bin mir ganz sicher, ihr alle habt die gleiche Frage im Kopf wie ich auch. Wie zur Hölle hat der Typ es geschafft, so eine geile Frau vor den Altar zu bekommen? Maike, ich durfte dich als Papa heute, früher haben wir gesagt, zum Altar, zu Mike führen, nach meiner eigenen Hochzeit, nach der Geburt von Saskia und nach deiner Geburt war das für mich der schönste Moment in meinem Leben. Dafür danke ich dir, dass ich das machen durfte. There comes a fight.